David, der Verbaute, ist für hundert Jahre alt. Er lebt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er lebt wohl an, dieser kleine Zergenmann. Drum ist David, der Verbaute, unser bester Freund. David, der Verbaute, ist für hundert Jahre alt. Er lebt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er lebt wohl an, dieser kleine Zergenmann. Drum ist David, der Verbaute, unser bester Freund. David, der Verbaute, ist für hundert Jahre alt. Er lebt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er lebt wohl an, dieser kleine Zergenmann. Drum ist David, der Verbaute, unser bester Freund. David, der Verbaute, ist für hundert Jahre alt. Er lebt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er hilft wohl, er hat an dieser kleinen Zergenmann, Drum ist David der Verbaute, unser bester Freund. David der Verbaute ist für hundert Jahre alt, Er liegt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er hilft wohl, er hat an dieser kleinen Zergenmann, Drum ist David der Verbaute, unser bester Freund. David der Verbaute ist für hundert Jahre alt, Er liegt in einem Zergenhaus, versteckt in tiefen Wald. Er hilft wohl, er hat an dieser kleinen Zergenmann, Drum ist David der Verbaute, unser bester Freund.